NB Swiss Street Gaming. Okay, wart. Wir müssen noch nicht bis Swiss Street Gaming. Warte jetzt. Grüezi miteinander, willkommen bei Swiss Street Gaming. Genau, Wir willkommen. sind da jetzt mit der Switch am Zocken. Genau, Brawlout. Simon, oder mal? Nach einer langen Zeit wieder mal. Oder? Das ist die verarschte Version von Super Smash Bros. Könnte man so sagen. Genau. Oder? Und eigentlich noch recht billig. Oder? Gerade im Markt ist es etwas mit 20 Stutz gewesen oder so. Ja, ich glaube, Ist ja etwa. voll billig. Also gut, wir haben sie, wo Aktion war, Stimmt auch wieder, stimmt haben wir auch. sie ja geholt gehabt. Genau, und seitdem hat es auch ganz viele Updates gegeben. Was ich jetzt habe können verfolgen, zum Beispiel Brawlout TV hat es nicht gehabt. Du kannst jetzt online Leute zuschauen, wie sie gegeneinander spielen. Oder? Das ist noch cool, ja. Und du kannst sogar noch schauen, nicht nur live, kannst auch Zeug, die gespielt sind, dann gibt es da zum Beispiel Datum an, der gegen den gespielt und, oder? Und das ist geil. Und du hast Competitive rein, die haben Competitive rein da, das heisst rankiert, du kannst rankiert spielen, musst aber Master Level von 4 haben, oder? Das ist ja wie bei Counter-Strike, oder? Das hast so Rank und dann kannst du gegen Spieler spielen und wenn du höher kommst, wirst du mit besseren Spielern zusammen da, wenn du schlechter bist, wirst du mit schlechteren Spielern zusammen da. Ja, voll. Das ist geil. Also, weißt du, was habe ich jetzt gerade gemerkt? Deutsch. Ja, wo? Ja, voll. System. Ja, aber dann ist das neu. Nein, Am Anfang nein. ist es nur auf Englisch gewesen. Kann sein, das stimmt. Kann sein, weil das jetzt auf Deutsch ist. Musst Weil das ist ja das, was ich kritisiert habe. Stimmt. Und kann, ja, also wäre Voll, wäre wär nicht, schle besser noch auf Deutsch. Wär nicht schlecht gewesen, genau. Ich sollte meine Charakter eigentlich noch haben, die, die ich freigeschaltet. Oh, ein neuer? Ah nein, das ist Zufall. Eigentlich alle Charakter sollte ich freigeschaltet haben, außer die unten. Oder? Für die brauchst du aber extra Level Up. Ja, Und das weiss ist mehr kosmetisch, glaube Ja, ich. stimmt auch wieder, stimmt auch wieder. Ah, ich habe aber noch meine Dinge. Ja, das ist doch. Eben, ich habe noch meine Dinge, meine Emojis. Hä? Wie heißt das? Die habe ich mal freigeschaltet, während ich am Spielen war. Das ist eigentlich mein Charakter. Ich weiß jetzt nicht, ich habe meine Einstellungen mal geändert, gehabt, Steuerung für mich selber. Ich weiß nicht, ob das noch drauf ist. Und das habe ich neu freigeschaltet, Stürmige Stadt. Ah, Ja, das ist neu. Muss jetzt mal Kann ich schauen. nicht. Ich hoffe, dass ich noch meine alte Ding habe, Steuerung. Weil sonst. Ja, ich muss auch noch zuerst schauen, wegen der Steuerung. Ja. 3 Jahre später. Ja, schon, ja. Ich hab grad gedacht, lade ich doch ein bisschen lang da. Ja, sag nicht. Ah, Ah, da. jetzt. Da. Okay, die Plattformen runter. Ah, nein! Das ist nicht die Steuerung, was ich kann wählen. Ja, vor allem es laggt ein bisschen. Ja. Also das haben wir das letzte Mal schon gehabt. Das ist ein bisschen mühsam, wenn du Online Online stimmt, ja, am das Zocken stimmt, das stimmt, das stimmt. Das ist ein bisschen. Ja, okay. Ich hab's gecheckt. Was? Ich hab gemeint, mit dem Laggen ist. Ich hab gemeint, du hast das können ein bisschen irgendwo einstellen, hab ich gemeint gehabt. Weil das ist, wenn du willst, irgendwie hohe Qualität haben und irgendwie so etwas. Ich weiß nicht mehr, was genau war. Ah, komm jetzt. Aber die Charakter ist auch. Ja, es laggt. Ja, sag nicht, ey. Brutal. Komm, ich weiss nicht, wie du den zweiten Sprung kannst machen. Zweiter Sprung mit R. Ah. Also Seitwärtssprung kannst du mit R machen. Boah, super. Ah shit, warte, ich kann nicht das will anklicken. Ah, das ist auch neu, hast du das gesehen? Ja, Ja, Das gell, kannst du denken, was ist da für eine Kugel? Ja, genau. Spawnen. Kannst wählen, wo du spawnen kannst, finde ich noch geil. Also im Grunde genommen, Brawlhalla ist eigentlich ganz simpel wie Nintendo 64 Smash Bros., würde ich sagen. Hat auch nicht so viel spezielle Effekte. Hat eine Ähnlichkeit, ja. Genau. Gut, da fehlen einfach die Pokéball und die Items und so. Ja, sicher. Das ist ja nicht. Das hätte man sollen reinbringen. Also, das ist wirklich ohne Items Smash. Die Verarschung von Smash. Nein! Du hast doch können packen da, habe ich gemeint. Ah, da, voll. Ja, voll. Wie hast du das jetzt gemacht? Aber B. Was von da? Hä? Aber. Ah, du hast das vielleicht nicht. Fuck. Also ich muss sagen, das Spiel ist auf dem Fernseher, ist es voll nicht schlecht. Würdest nicht so laggen? Ja? Das macht mir Spaß. Ja, aber es laggt. Ja, sehr gut. Es laggt brutal. Ja, okay. Was läuft mit dem Lag? Ja, es wird immer schlimmer. Ja, sag nicht. Drück immer die falschen Knöpfe. Ja, sag nicht, ey. Ja, sowieso, es ist schon komisch eingestellt im Moment, ey. Ich muss das ändern. Ah, scheiße. Komm, Mann, ey! Ich drück immer den falsch! Wow, Oh. die Fettkugel. Die ist geil gewesen. Also ich habe immer, das Game hat eigentlich Potenzial gehabt, aber eben, es hat seine negative Seite. Das Problem ist, negative Seite ist so wirklich 50-50, das Game ist so 50-50, 50-50. Also von positiv und negativ, finde ich jetzt. Auf eine Art macht schon auch Spaß, muss ich sagen. Das schon. Aber auf eine Art merkst du halt einfach, dass es so eine Art billige Kopie ist Ja, voll, vom Smash. Smash, das stimmt. Aber die Steuerung ist ja. Es fehlen ein paar Sachen. Und das mit dem Lag im Online, also ich weiß nicht, also das haben wir das letzte Mal schon gehabt. Ja, voll. Das haben sie immer noch nicht. Und mittlerweile hat es ein paar Updates gegeben. Eigentlich sollte das mal ein bisschen behoben sein. Ja, sag nicht, ja, voll. Und am Internet kann es ja auch nicht liegen, weil Die ganze wir haben Spargames Ja, gemacht sag und nicht. nie eigentlich großes Problem gehabt. Voll. Ja, Simon, also, erzähl mal ein bisschen, was erwartest du so von Smash Ultimate? Neue Smash, der jetzt im Dezember rauskommt. Viel. Also ich freue mich drauf. Das sowieso. Das weckt wieder alte Erinnerungen. Ja, sag nicht. Und vor allem die letzte Smash, zwei Smash, also eigentlich ist es das gleiche gewesen, aber der eine ist auf Nintendo 3DS rausgekommen und der andere ist auf Wii U rausgekommen und ich meine, keiner von denen habe ich können spielen. Nicht? Nur Brawl. Brawl habe ich auf Wii gehabt. Alles, was nach dem rausgekommen ist, nein. Darum freut mich mal wieder, etwas auf Konsole zu haben. Ich habe schon erwartet, ich habe gedacht, auf Switch müssen sie Smash rausbringen, weil, Alter! Weil, oha, was ist das für ein Lag, Mann? Ja, gell? Switch ist im Moment das Masterpiece von Nintendo, oder? Und das Spiel ist sowieso hure legendär und da müssen sie so etwas rausbringen. Also. Es heisst ja nicht sein, dass sie auf Wii U rausbringen und Nintendo 3DS, 3DS, aber nicht auf Switch, oder? Ich find's geil, einfach, bei mir, ich find's geil, dass ein Snake zurückgekommen ist. Weil der ist mein Lieblingscharakter gewesen von Brawl. Alter. Weißt du, was ich mit dem gezockt habe? Nicht normal, ey. Weil mit dem bin ich abgegangen. Link ist natürlich seit Nintendo 64, oder? Link ist sowieso ein Muss, oder? Mhm. Auch der junge Link, das habe ich geil gefunden, dass der zurückgekommen ist. Weil der war im Melee gewesen, also auf Gamecube, Smash Bros. Auf Gamecube. Oder? Ja. Dass der zurückgekommen ist, habe ich geil gefunden, Mann. Mit dem habe ich auch verdammt krass gezockt. Ding finde ich geil. Ich habe dir ja gesagt, letzte bin ich noch recht viel am Street Fighter am Spielen gewesen, oder? Mhm. Und dass der Ryu in das Spiel reingebracht haben. Das heißt eigentlich, also im Smash 4 ist er reingekommen als erstes. Aber dass sie es ihn quasi wieder reingebracht haben. Wäre noch geil gewesen, hätte jetzt der Ken auch reingebracht, weißt du, der im roten Ding, der wäre geil gewesen. Weil er sieht uhuere OP aus im Fall. Ich sag das. Ryu sieht uhuere OP aus. Weil er kommt von einem richtigen Fighting Game, oder? Und dort hast du uhuere viele Moves, oder? Und irgendwie zu 80% oder so haben sie das in Smash Bros. Reingebracht. Auch mit leichten Schlägen oder harten Schlägen und so Scheissdreck. Das ist alles drin, oder? Und der ist einfach. Wenn Ryu richtig spielst, man, dem geht's ab. Dann bist du krass. Das ist so. Du bist einfach. Ich bin bei 200%. Ich auch bald. Nein! Ah, jetzt die erwischt. Oh, hast du das gesehen? Shit. Die Combo, Mann. Ja, ich bin einfach ein grosser Fan von Ding, man. Fighting Spielen. Kampfspiele und so. Look at that. Killer Instinct ist sowieso einer von meinen Lieblingsdingen. Ja. Seit Super Nintendo, oder? Das ist mal das erste ist auf Super Nintendo rausgekommen. Letztes Jahr haben sie ja eins auf PC und Xbox rausgebracht. Was ich auch blöd finde: Killer Instinct 3 hätte es auf Switch bringen, ich sag das mal. Hätte es auf Switch gebracht, ey, weißt du, wie viele Spieler jetzt kann? Ich sag das. Weil das ist so wie ein Comeback gewesen, weil Killer Instinct Gold ist auch auf Nintendo 64 gewesen. Und dann haben sie eine Arcade-Version rausgebracht von 1 und 2. Das sind halt die auf den Arcade-Maschinen gewesen, oder? Und dann hast du eigentlich nichts auf der Konsole mehr gehabt, nur die zwei. Und jetzt ist es 3 rausgekommen und das haben sie einfach auf Xbox gemacht. Habe ich blöd gefunden. Eigentlich die ersten zwei sind auf Nintendo gewesen, ja. Die ersten zwei sind auf Nintendo gewesen, aber das letzte haben sie auf Xbox gebracht, weißt du? Also, ich frage mich, was die überlegt haben. Ist ja gleich. Ja. Also Ich gucke etwa gleich an. Die Brawlhalla Community tut heute noch Turnier und so planen. Aber ja, es hat eigentlich noch recht viele Spieler, die so gegeneinander spielen. Aber es ist halt. Eben, es ist, wie du gesagt hast, es ist halt nicht. Man merkt es wirklich, es ist eine billige Version von Smash, oder? Das ist einfach. Kannst auch etwas anderes, aber auch statt dort stehen. Sagt er richtig. Ey, es laggt wieder. Das ist. Ja, sehr gut, ey. Viel schlimmer als vorher. Ja, das ist wirklich, das müssen sie machen, ey. Das müssen sie ja fixen, ey, sag ich. Sonst, ja. Easy, ich mein, wir haben es eigentlich geholt gehabt, bis der neue Smash rauskommt eigentlich, so quasi. Ja, dort Eben. hat es ja noch nie geheißen, gehabt, jetzt kommt Genau. er im Winter. Genau, oder? Hätten wir das gewusst, hätten wir Brawl nicht gehabt. Nein, das ist Spaß. Ja, mo, wahrscheinlich schon. Ja, es ist ja, Ist ja genau, Sela ist ja das Ding gewesen, Verbilligung, dem her. Genau. Jetzt hast du mich gut gehabt. Wow, das Siech! Schau an! Reißt er mich da wieder. Das mal mit sterben. Endlich mal, ey. Das Siech. Also ich muss sagen, nein, auf Smash Ding freue ich mich wirklich einfach. Wirklich. Ich hoffe, das Ja, auch ich so. hoffe, es laggt nicht auch wieder. Ja, sag nicht. Sonst ist der Spielspaß vorbei. Ja, voll. Gut, ich könnte sich das dort nicht leisten. Nein, es ist nicht. Ist ja ein anderer Macher, glaub Ja, ich, oder? eben, ja, sicher. Das Sicher. sind die gleichen Macher. Nein, sicher nicht. Ja, ein anderer machen. Vor allem ist es ein Ding, es ist ein Nintendo-Ding. Wie soll ich das sagen? Unterstütztes Game. Also es ist so das Highlight von Nintendo. Weißt du? Brawlout ist so ein Indie-Spiel. Oder? Ja. Wo von Nintendo vielleicht genehmigt worden ist. Aber ja, Smash und so, das sind so wirklich offizielle Dinge. Ah, wow, was ist das gewesen, Mann? Ah, wow, was ist das gewesen, Mann? Was für ein Kombo, ey, nicht normal. Nein, komm. Ja, Nein. Nein, das ja, dann würde ich mal sagen, haben wir es getestet. Haben wir es getestet, Und genau. noch ein bisschen enttäuschend mit der Lag. Verbindung. Ja, sag nicht, Verbindung ist auch enttäuschend gewesen. Also, Ja, es ist halt einfach das Ding. darf nicht sein. Das darf einfach nicht sein, genau. Und ja, also Jungs, Mädels, was auch immer, wenn ihr das Spiel spielt, ja, wenn ihr mal Leute sucht zum Spielen, schreibt einen Kommentar, Comment Section, ja. Und ich und der Simon schauen sicher mal rein und würden sicher mal so, vielleicht in einem Stream mal irgendwann mal vorkommen oder so, aber sicher nicht, wenn mal Smash draussen ist oder Dragon Ball FighterZ Z, wenn das mal draussen ist, dann ist Brawlout sowieso fertig. Da kannst Ja, dann wird es links liegen. Ja, genau, dann wird es Das ist nur wahrscheinlich, als Überbrückung. Genau. Ausser sie bringen jetzt wirklich etwas Geiles drin, aber ich glaube. Ja, ich glaube auch weniger, ich glaube auch weniger. Aber ja. So, Ja, dann herzlichen Dank fürs Zuschauen und wünsche euch einen schönen. Ciao zusammen.